Es war, als hätt der Himmel die Erde still geküsst, Dass sie im Blüten Schimmer von ihm nun träumen müßt. Der Wind ging durch die Felder, die Ehren schwankten sacht, Es rauschten leis die Wälder, so sternklar war die Nacht. Und meine Seele spannte weit ihre Flügel aus, Flog durch die stillen Lande, als flöge sie nach Haus. Und die gleiche, als flöge sie nach Haus. Und die gleiche, als flöge sie nach Haus. Vielen Dank.